Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video hier bei Kuvenau. Schön, dass ihr dieses Video angeklickt habt. Heute möchte ich eine kleine neue Tutorial-Serie starten. In dieser geht es um das Thema Lichtsteuerung für Modellbahnanlagen. Auch ich kann mich natürlich noch an Zeiten erinnern. Da haben wir in unsere Häuschen, ja, ich habe mal hier so eins, so ein kleines, da haben wir in unsere Häuschen so einen Beleuchtungssockel da unten reingesteckt und haben uns gefreut, wenn bei Dunkelheit aus allen Fenstern Licht rausgeschieden hat. Ja? Oder wenn unsere Straßenlampen an waren. Ja? Aber an so Zeiten kann ich mich noch erinnern. Aber tja, lange ist's her. Ne? Seit Jahren hat sich auch hier der Anspruch von uns Modellbahnern und Modellbauer stark gewandelt. Denn heute sollen ja unsere Miniaturwelten, so wie ich das gerne nenne, mit Licht illuminiert werden und dadurch wesentlich lebendiger aussehen. Und genauso lange, wie sich jetzt unser Anspruch geändert hat, wird natürlich auch der Markt regelrecht von Baugruppen und Steuermodulen für Lichtsteuerung geflutet. Alleine, wenn man mal Modellbahn-Lichtsteuerung bei Google eingibt, dann bekommt man da ca. 7100 Ergebnisse. Ja, also eine ganz schöne Menge. Das Spektrum da dabei ist natürlich riesig. Fast jeder Modellbahnhersteller hat hier irgendetwas im Angebot. Es gibt fertig konfigurierte Bausteine oder auch frei konfigurierbare. Manche, die können sogar über DCC-Adresse gesteuert werden, andere hingegen sind sogenannte Standalone-Systeme. Die schalte ich einfach ein, dann machen sie einen Lichteffekt und ich schalte sie wieder aus, dann ist Ruhe, sagen wir es mal so. Ich habe hier einfach mal jetzt ein paar herausgesucht, damit ihr mal seht, was ich da meine. Ihr seht, ich habe nicht gelogen, es ist wirklich Wahnsinn. Möchte man hingegen jetzt aber ein PC-gestütztes System haben, eventuell noch in Kombination mit einer Raumlichtsteuerung, bei der auch dann noch ein Tagesablauf simuliert wird, wird die Luft ganz schnell sehr dünn. Also ich zum Beispiel kenne hier nur noch ein System und das ist eines, das ich auch schon seit Jahren im Einsatz habe und das ja auch hier schon steht, nämlich Light at Night von Railware. Und da mir die Firma Railware sämtliche Komponente für diese Tutorial-Serie kostenlos zur Verfügung stellt, gibt es jetzt erst ein bisschen Werbung. In erster Linie ist die Firma Railware bekannt durch die gleichnamige Steuerungssoftware. Zahlreiche Ausstellungsanlagen werden durch Railware gesteuert. Die wohl bekannteste darunter ist das Miniaturwunderland in Hamburg. Neben der Modellbahnsteuerung bietet die Firma Railware auch noch eine ganze weitere Reihe an Produkten rund um die Modellbahn an. So unter anderem die Lichtsteuerung Light at Night. Wenn du also auf der Suche nach einer Lichtsteuerung für deine Anlage bist, schau doch einfach mal bei Railware vorbei. Vielleicht ist ja Light at Night genau die Lichtsoftware für deine Anlage. Den Link findest du wie immer in der Videobeschreibung oder oben rechts im Eck. Wenn wir von Light at Night reden, dann müssen wir mittlerweile zwei Systeme unterscheiden. Das eine ist Light at Night Easy, ein relativ kleines System, und die eigentliche große Lichtsteuerung Light at Night, die PC-gestützte Version. Kommen wir im heutigen Video erst einmal zu Light at Night Easy. Wie der Name Easy schon sagt, ist es eine einfache Version. Einfach in der Verkabelung und im Betrieb. Es können bis zu 60 WS2812 LEDs daran angeschlossen werden und das System richtet sich in erster Linie an Dioramenbauer, die einfach etwas Leben auf ihrem Diorama haben möchten. Natürlich könnt ihr das auch für eine kleine Modellbahnanlage verwenden, ohne Frage. Aber ich würde sagen, alles mal der Reihe nach. Wir fangen jetzt erstmal ganz langsam mit Light at Night Easy an. Wenn ihr euch Light at Night Easy bestellt, dann bekommt ihr so einen Karton hier. Da drin ist einmal das eigentliche Light at Night Easy Steuermodul enthalten. Natürlich auch eine kleine Bedienungsanleitung.
ein USB-Netzteil, also ein 5-Volt-Netzteil und ein USB-Kabel einmal zur Konfiguration und zur Stromversorgung später. Das ist alles mal Inhalt dieses Lieferumfangs. Was ich euch auch noch dazu empfehlen kann, wenn ihr zum Beispiel Straßenlaternen habt, die ihr betreiben wollt, dann würde ich euch noch empfehlen, kauft gleich noch diese Decoder 3 heißen die, soviel ich weiß. Die würde ich euch dann auch noch empfehlen, dass ihr die gleich dazu kauft. Was die genau machen oder wie die genau funktionieren, sehen wir dann später noch. Und was ihr natürlich auch noch braucht und nicht vergessen dürft, sind natürlich die WS2812 LEDs an sich. Die gibt es zum einen hier so auf so kleinen Platinchen. Ja, den Link findet ihr natürlich wieder wie immer unten in der Videobeschreibung. Oder aber auch bei der Firma Relware gibt es die natürlich auch, die Teile. Da sind es dann so LED-Streifen, die man dann auseinanderschneiden kann. Je nach Belieben, wie man es halt haben will. Ne? Dann kommen wir doch auch gleich mal hier zu dem Teil. Das ist ja das Steuermodul und ich rede ja die ganze Zeit von WS2812. Jetzt werden viele, die vielleicht mit dem Bussen oder mit dem System noch nichts zu tun gehabt haben, werden denken, ja, was ist denn jetzt eigentlich WS2811? WS2811 ist eigentlich ein Steuerbus für digitale LEDs. Das Coole dabei ist, ich brauche weder eine Adressvergabe zu machen, noch sonst irgendwas und jede LED wird eigentlich mit 3 Leitungen angeschlossen. Ich habe eine Stromversorgung, ich habe eine Masse und ich habe eine Datenleitung. Und die Datenleitung, die geht halt in die eine LED, geht in die erste LED raus und geht wieder raus, in die nächste, in die nächste, in die nächste, bis ich irgendwann bei meiner maximalen Anzahl an LEDs angelangt bin. Und so ist auch die Adressvergabe. Die erste LED ist die direkt am Steuermodul, die zweite danach, dritte und so weiter. Ihr seht, die Verkabelung von dem Ding ist wirklich total easy. Ihr müsst da gar nichts groß bedenken, außer immer rein, raus, ne? Und der Abstand zwischen 2 solchen LEDs hier, wie sie hier liegen, der kann bis zu 2 Meter betragen und die gesamte Buslänge, ja, die kann sogar bis zu 500 Meter betragen. Also das ist schon verdammt viel, ne, wenn man sich das mal überlegt. Wichtig dabei ist aber noch, wenn wir uns mal so eine LED angucken, dann besteht jede WS2812 LEDs aus 3 einzelnen LEDs. Einer roten, einer grünen und einer blauen. Es gibt zwar auch noch ein paar Sondertypen, da ist sogar noch eine weiße mit drin, aber wir bleiben jetzt einfach mal bei den Standardtypen. Und jede LED da drin, jede einzelne LED da drin, die kann im Volllastbetrieb bis zu 20 mA Strom ziehen. Heißt also, wenn die hier unter Volllast läuft, haben wir 60 mA Stromverbrauch. Und wenn man jetzt diese 60 mA, was jetzt erstmal nicht viel sich anhört, mal auf unsere 60 LEDs hochrechnen, dann kommen wir da ganz schnell auf einen Gesamtstromverbrauch von ca. 3,6 Ampere. Das ist natürlich für dieses kleine Steuermodul und auch für unser Netzteil hier, das da dabei ist, viel zu viel. Ja, das Netzteil kann maximal 1 Ampere und mehr würde ich auf die Platine dann auch nicht drüber jagen. Geschweige denn auch über unsere Drähte hier. Ja, die halten natürlich auch keine 3,6 Ampere aus. Heißt also, wenn ihr so ein System mit Maximalbestückung, nenne ich es jetzt mal, aufbaut, dann müsst ihr früher oder später euch um eine zweite Stromversorgung nochmal kümmern. Also ich würde euch empfehlen, maximal so 15 bis 20 LEDs aus einer Stromquelle heraus zu versorgen. Und danach eine frische Stromeinspeisung zu machen. Ein weiterer Tipp, den ich euch gleich noch mitgeben kann, ist, selbst wenn ihr euch jetzt erstmal für das Lighted Night Easy System entscheidet, weil er sagt, nur eigentlich reicht mir das ja, und ihr stellt dann irgendwann fest, oh, das sieht ja alles ganz gut aus und es gefällt mir und ja, eigentlich hätte ich jetzt doch Interesse an der großen Software, zu der wir ja in den nächsten Videos dann noch kommen, dann ist das auch kein Problem, denn ihr braucht bei diesem Upgrade, nenne ich es jetzt einfach mal, braucht ihr Lighted Night Easy nicht wegschmeißen. Ihr könnt Lighted Night Easy später jederzeit in eure Lichtsteuerungssoftware Lighted Night integrieren.
ist kein Problem. Das funktioniert nahtlos, funktioniert das System da drin weiter. Und das Tolle dann daran ist auch noch, wenn ihr dieses Light at Night Easy Modul über die Lichtsteuerungssoftware betreibt, dann könnt ihr da sogar bis zu 120 LEDs anschließen. Und jetzt kommen wir mal zu dem Light at Night Easy System, wie das eigentlich so funktioniert und wie wir das Ganze konfigurieren können. Um euch jetzt die Funktion von Light at Night Easy zeigen zu können, habe ich hier mal so ein kleines, ja, man könnte schon sagen, es ist ein kleines Diorama, ne? Relativ einfach gehalten, aber es geht ja hier um die Technik und nicht ums Aussehen in erster Linie. Jedenfalls habe ich hier mal ein kleines Diorama gebaut. Hier könnt ihr jetzt noch mal sehen, hier ist mein Steuerteil, hier gehen die 3 Leitungen raus, gehen erst in so einen Decoder 3 rein. Ja, sehen wir gleich, was der macht, für was der ist. Dann geht es hier weiter in dieses Teil. Da komme ich ganz zum Schluss noch dazu, was das ist. Auch hier geht es wieder rein, hier geht es wieder raus. Hier in die erste WS2812 LED und hier wieder raus. Hier in das Haus rein und hier innen drin. Ja, das sieht im Prinzip genauso aus. Ich nehme mal kurz das obere Stockwerk raus, dass ich euch das schön zeigen kann hier unten. Deshalb ist da auch die Steckverbindung drin. Normal brauchen wir die nicht, ne? Auch hier könnt ihr wieder sehen, die Unterteilung der einzelnen Räume. Das mache ich im Prinzip einfach mit so Pappreste von den Häuserkartons. Meistens sind es die Häuserkartons, die ich da aufhebe und dann da reinschneide, ne? Da habe ich jetzt so die Unterteilung gemacht und da stehen dann die einzelnen LEDs drin. Und die LEDs, die sind auch einfach in Reihe geschaltet, ne? Bis es dann halt hier hinten irgendwann an der LED ankommt und hier geht es dann über das Kabel nach oben in mein oberes Stockwerk und hier könnt ihr dann auch nochmal sehen, da stecke ich es ja zusammen, hier geht es in die LED rein, es geht wieder raus aus der LED, das Ganze geht hier rüber und hier ist dann Ende im Gelände, ne? In Summe sind wir hier, glaube ich, bei wie viel? Moment, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, genau. In Summe sind wir hier bei 10 LEDs. Was auch noch nicht ganz unwichtig ist, wenn ihr jetzt LEDs habt mit einer Spezialfunktion, ja, heißt, sind das jetzt die Straßenlampen und so weiter, dann, oder auch wenn ihr eine LED habt, die jetzt zum Beispiel einen Fernseher simulieren soll oder sonst irgendwas, ein Kamin flackern, egal was, sagen wir mal einfach, irgendetwas soll die LED eine Sonderfunktion haben. Dann ist es immer ganz gut, wenn man sich irgendwo Notizen macht, wie viel die LED in der Kette das ist. Weil das brauchen wir dann später auch wieder, ne? Kommen wir jetzt dazu, was es mit dem Decoder 3 hier auf sich hat. Das ist das Teil hier. Ich habe euch ja eben schon gezeigt, wo ist sie, die LED? Hier. Das sind RGB-LEDs. Ne? Damit können wir natürlich auch ein Weiß erzeugen, indem wir alle LED-Farben einschalten, ne? Dann haben wir auch ein Weiß, aber auf jeden Fall, das sind ja RGB-LEDs und jetzt haben wir natürlich auf unserer Modellbahnanlage Straßenlampen und so weiter, die wie die hier, ja, da haben wir ja Straßenlampen und da ist ja von Haus aus eigentlich eine LED schon drin. Also die heutigen Straßenlampen, die wir zu kaufen kriegen, die sind ja alle auf LED-Technik. Und in den Lampen ist ja jetzt keine RGB-LED drin, schon gar keine WS2812 LED, sondern da ist eine normale weiße LED drin in den Lampen, ne? So, und die können wir jetzt halt schlecht mit dem Bus erstmal ansteuern. Da brauchen wir natürlich irgendeinen Steuerbaustein. Und genau das ist der Decoder 3. Da ist ein IC verbaut, der mit dem WS2812 Bus kompatibel ist. Die Bausteine nennen sich WS2811. Näher gehe ich da jetzt nicht drauf ein. Wenn ihr da Näheres wissen wollt, dann bitte bemüht Google. Auf jeden Fall sind das Bausteine, die kann ich mit dem WS2812 Bus betreiben. Und dieser Baustein stellt mir dann 3 Ausgänge zur Verfügung. Und an die 3 Ausgänge kann ich handelsübliche LEDs anschließen. Ja, so wie ihr das jetzt hier seht, hier sind jetzt meine 3 Lampen angeschlossen. Und das kann ich machen ohne jegliche Vorwiderstände, weil diese Chips sogar so intelligent sind, dass sie maximal 20 mA zulassen und alles, was oben drüber ist,
wird dann gekappt. Also da braucht man nicht immer einen Vorwiderstand dann für die Lampen hier. Auf jeden Fall, das machen die Decoder 3 und davon könnt ihr an dem Light at Night Easy bis zu 5 Stück gleichzeitig betreiben. Zumindest in der Light at Night Easy Version. Bei der größeren Version mit der Software gehen dann sogar noch mehr Bausteine von denen. Soweit erstmal zur Hardware. Ich hoffe, es war soweit ganz verständlich. Und jetzt würde ich sagen, gehen wir einfach mal an die Konfiguration von dem Teil. Um jetzt Light at Night Easy konfigurieren zu können, müssen wir es natürlich einmal mit dem PC verbinden. Heißt also, wir brauchen einen freien USB-Port am Steuercomputer, am Rechner, am Laptop, je nachdem, was ihr halt habt. Und wir müssen natürlich das Modul miteinander verbinden. So. Das ist erstmal das Erste, was wir machen müssen, ne? Dann müsst ihr euch natürlich die Konfigurationssoftware für Light at Night Easy von der Railware Homepage runterladen. Dazu geht ihr einfach auf Downloads, scrollt etwas nach unten und dann gibt es hier Light at Night Easy Konfigurator. Da gehen wir auf Download, dann geht nochmal eine Seite auf, da gibt es dann auch nochmal das Handbuch dazu und dann müssen wir natürlich einfach hier auf Download gehen. Ihr seht, bei mir ist es schon ein paar Mal runtergeladen. Ja, das wird einfach runtergeladen. Danach müsst ihr es natürlich installieren, die ganze Software. Das zeige ich euch jetzt nicht extra, weil ich denke, wie man eine Software installiert, das weiß mittlerweile jeder. Und wenn ihr alles gemacht habt, dann habt ihr hier dieses Icon und da klicken wir jetzt einfach mal doppelt drauf. Dann öffnet sich so ein Fenster, das ist jetzt die Konfigurationssoftware. Und in dem Moment, in dem er ein Modul gefunden hat, liest er auch gleich die aktuelle Konfiguration aus dem Modul aus. Das heißt, bei mir ist es momentan, ich kann maximal 20 LEDs anschließen. Ja, habe ich jetzt einfach mal, das ist auch so die Standard-Einstellung, die habe ich jetzt einfach mal gelassen. Wir haben ja gesehen, eben ich habe maximal 10 Stück. Ich könnte theoretisch noch mal runtergehen, lasse ich jetzt aber einfach mal. Die Helligkeit von bis sagt einfach aus, in der Range, ja, also das heißt von 40 bis 100% kann mein Light at Night Easy individuell die LEDs da drin ein- und ausschalten. Ja, wie gesagt, es ist halt alles easy, da kann ich nicht für jede Lampe da drin jetzt separat was einstellen. Ich gebe halt allgemeine globale Werte fest und alles andere macht dann das Modul während dem Betrieb vollautomatisch. Bei Menge normal kann ich noch festlegen, wie viele LEDs gleichzeitig an sein sollen. Ja? Hier kann ich zwischen wenig, normal und viel unterscheiden. Ich lasse es einfach mal auf normal stehen. Ich habe es ja schon mal ausprobiert und ich fand das eigentlich für diese Konstellation gar nicht mal so eine schlechte Einstellung. Zu dem Start-Mode kommen wir später noch. Das überspringen wir jetzt erstmal. Das zeige ich euch nachher noch, was wir da machen können. Ich kann dann die Effekte auswählen, die erzeugt werden sollen. Ich kann zum Beispiel sagen, ja, ich habe zum Beispiel einen Fernseher, er soll mir Kamin oder Feuer simulieren. Das lasse ich jetzt mal. Solarium zeigt dann auch unten, hier unten zeigt er auch immer noch mal an, was das eigentlich ist. Soll zufällig ein Solarium gezeigt werden, müsste ich selbst jetzt mal ausprobieren, habe ich selbst noch nicht probiert, was das ist. Ich nehme mal an, dass da irgendwie so ein spezielles Licht dann angeht. Könnte man vielleicht nachher mal probieren. Dann haben wir noch Prinzessinnenzimmer. Ja, da wird dann mit rosa und lila Farbübergängen gespielt. Naja, also ich habe es mal ausprobiert. Ich fand es jetzt nicht gerade so lustig. Ja, kommt halt drauf an, wie jeder Einzelne das sieht. Einen Partyraum kann ich natürlich noch machen. Das können wir uns auch nachher nochmal angucken. Und natürlich, ja, ein Erotikzimmer kann ich noch auswählen. Das müssen wir natürlich gleich machen, ne? Und da können wir sogar noch fotografieren. Das schauen wir uns natürlich auf jeden Fall an. So, also die Sachen kann ich hier einstellen. Ich kann dann hier noch für verschiedene Weißfarben kann ich noch so Farbtöne anwählen. Ja, ich lasse das jetzt einfach mal. Da ein kleiner Tipp für euch, wenn ihr diese Regler bewegt.
bewegt diese Regler bitte nicht aus dem Teil hier raus, weil sonst stürzt euch die Software ab. Kann ich euch mal kurz zeigen, oder doch nicht? War da nicht? Doch. Seht ihr, wenn ihr das Ding nämlich da drüber rauszieht, dann kriegt ihr immer hier diese Fehlermeldung. Und dann habt ihr keine andere Wahl, wie das Teil über den Task Manager zu beenden. Dann haben wir noch Adressen. Hier können wir feste Adressen, also feste LEDs hinterlegen, wo zum Beispiel der Effekt gezeigt werden soll. Wenn alles auf 0 ist, ja, wenn jetzt hier zum Beispiel ein 0 drin steht und ich hätte hier vorne den Effekt aktiviert, dann würde er den irgendwo halt mal erzeugen. Wenn ich hier eine feste Adresse eingebe, dann macht er das nur an der LED. Da ich den Effekt aus habe und auch hier 0 drin habe, wird der Effekt eh nie erzeugt. Das einzige, was ich jetzt aktiv habe, ist der Fernseher. Ja, Fernseher TV. Den habe ich hier auf der 6. LED. Und ich habe hier das Erotikzimmer an der 10. LED. Dann haben wir noch Party, das habe ich momentan auch nicht. Interessant ist auch nochmal Straßenlaternen. Hier kann ich jetzt auswählen, an welcher Stelle ich Straßenlaternen habe. Ja, weil ja hier haben wir ja dann diese speziellen Decoder und da wird ja ein RGB-Licht eh keinen Sinn machen. Ja. Deshalb kann ich jetzt hier noch auswählen, quasi wo ich diese Teile verbaut habe. Das ist bei mir bei der Adresse 1 und 2. Wichtig bei den Adressen ist, dass ihr das Ganze so wie es da steht schreibt. Ja, wenn man sich unten jetzt mal den Hilfetext durchliest, dann meint man müsste das mit Strichkomma schreiben. Das ist aber ein bisschen falsch dargestellt oder das kann man da ein bisschen fehlinterpretieren, sondern man muss das Ganze mit 1, ohne Leerzeichen, 2, 3, zum Beispiel schreiben. Ja, das ist wichtig. Das kommt da unten aus dem Hilfetext ein bisschen irreführend hervor. Und wenn ihr dann alles eingestellt habt, dann klickt ihr eigentlich bloß noch auf Programmieren und dann wird der ganze Kram in euer System reinprogrammiert. Und damit ihr das Ganze jetzt besser sehen könnt, habe ich mal ein bisschen hier das Licht gedimmt und jetzt starten wir das Ganze einfach mal mit Nacht. Und jetzt seht ihr, das ganze Ding läuft an, es geht hier die erste Lampe an. Ich meine, ihr könnt das jetzt alles nicht ganz so sehen. Ja, jetzt geht es hier wieder aus, die Lampe. Hier starten jetzt die Straßenlaternen in Neon-Effekt, so wie wir es eingestellt haben. Und da habt ihr gesehen, ja, obwohl da wird jetzt gerade das Foto gemacht, obwohl das Erotikzimmer eigentlich aus ist. Okay, aber jetzt geht es hier oben mal wieder an. Ja, das ist gerade ein bisschen dunkel in dem Erotikzimmer, ne? Da müsste mal irgendwann das rote Licht noch angehen. Ist halt, wie ich euch eingangs schon erklärt habe, es ist halt ein einfaches System, Hauptsache für Dioramenbau, dass man einfach ein bisschen was illuminiert hat, ne? So, ich denke, das reicht jetzt erstmal. Wir schauen uns jetzt mal noch ein paar andere Effekte an. Ich gehe dazu mal her und sag mal, ja, wir machen doch mal Party und gehen dann an die Adresse 11. Die 11. LED ist die letzte LED. Sagen, programmiere das Ganze mal rein. Jetzt ist natürlich erstmal aus. Wir gehen wieder auf Nacht und jetzt sollte eigentlich an der 11 da irgendwann mal Party entstehen, ne? Hier haben wir jetzt auch das Erotikzimmer. Ja, eine schöne rote Beleuchtung. Wenn ich jetzt das Dach noch drauflegen würde, ja, würde man daneben quasi aus dem Fenster so richtig schönes rotes Licht sehen. Auch mal nicht schlecht, ne? Und wenn wir jetzt gleich, werden jetzt gleich richtig Fotos gemacht. Habt ihr das gesehen? Ja. Also ihr seht auch hier wieder, die Effekte, die sind immer mal wieder anders da an der gleichen LED. Ja, mal ist es halt eine Neonröhre, mal ist es so ein Effekt. Das ist halt hier ein relativ einfaches System,
aber halt immer mal wieder eine andere Funktion. Und wo bleibt meine Party? Also ich habe jetzt alles probiert, aber den Party-Effekt, den habe ich irgendwie nicht zum Laufen gebracht. Da muss vielleicht auch die Firma Railware dann nochmal dran. Da stimmt vielleicht auch irgendwas nicht. Jedenfalls, das, was ihr hier jetzt seht, ist dieser Solarium-Effekt. Ihr seht, das ist so ein grün, ja, so ein türkisblauer Lichteffekt. Ja, so wie halt quasi ein Solarium, wie es halt im Solarium ist. Ne? Wenn ich das dann da drauf mache mal, dann seht ihr, ja, leuchtet das Fenster so ein bisschen türkisblau. Also ist nicht ganz schlecht. Und hier seht ihr halt das Erotikzimmer. Naja, da werden ganz schön viel Fotos gemacht. Ne? Da wird ordentlich fotografiert. Müsste man vielleicht noch eine Szene reinbauen. Ne? Nee, lieber nicht. Sonst kriege ich das Video vielleicht noch zensiert von YouTube. Soweit mal zu den ganzen Lichteffekten. Ich meine, ich kann jetzt da nicht jeden einzelnen Lichteffekt euch zeigen. Dann wird das Video zu lang. Aber ich denke mal, ihr habt jetzt mal gesehen, was alles so mit dem Light at Night Easy Modul möglich ist. Kommen wir noch zu der Startmode-Auswahl. Hier stehen ja 3 verschiedene Sachen zur Auswahl. Einmal Aus, einmal Autostart und einmal Light at Night. Light at Night ist ganz einfach erklärt. Das muss ich einstellen, wenn mein Light at Night Easy über die große Software, zu der wir ja noch kommen, mit Light at Night über Light at Night kontrolliert wird, gesteuert wird. Also das fällt momentan mal raus. Dann haben wir noch Autostart. Das ist ja das, was momentan eingestellt ist. Heißt, sobald ich das Light at Night Easy mit Strom versorge, beginnen hier die Lichteffekte zu laufen. Und dann haben wir noch den Startmode Aus. Über Aus ist es eigentlich so, dass ich darüber wählen kann, naja, wenn ich das Teil mit Strom versorge, dann funktioniert es erstmal nicht. Und wenn ich dann hier über den Taster, den Nachttaster drücke, dann beginnt das ganze Ding zum Laufen. Leider funktioniert das nicht. Also ihr könnt das Ding gerne auf Ausstellen, aber dann ist es auch wirklich aus, weil mit dem Taster lässt es einfach nicht aktivieren. Also von daher, lasst das Ding am besten auf Autostart stehen, dann läuft es halt immer durch und ihr könnt dann im Autostart-Modus aber wiederum, könnt ihr dann hergehen und auf den Tagtaster, sozusagen auf den Stopp-Taster drücken und dann gehen nacheinander alle Lichter aus. Das dauert jetzt eine Weile, das will ich euch jetzt nicht alles zeigen, weil das ist mir jetzt einfach zu lang. Und ja, dann geht es halt nacheinander aus. Und wenn ihr dann wieder auf Nacht drückt, geht es wieder an. Ne? So viel zu dem Start-Mode. Jetzt sind wir eigentlich schon komplett am Ende. Fehlt bloß noch, ich habe euch gesagt, da kommen wir nachher dazu, was das hier ist. Der Baustein ist eigentlich das gleiche wie der hier. Der einzige Unterschied ist, dass der hier nur für LEDs geht und mit dem kann ich Glühbirnen ansteuern. Jetzt wird jeder sagen, ja, für was brauche ich eigentlich heute noch Glühbirnen? Eigentlich gar nicht mehr. Außer ich. Ich habe nämlich auf meiner Anlage oder auch hier noch Gaslaternen, da sind Glühlampen verbaut. Weil ich auch einfach finde, dass sich gerade so ein Gaslaterneneffekt mit Glühlampen irgendwie immer noch am besten darstellen lässt. Das kriegt man irgendwie nicht so richtig mit einer LED hin. Und da ich halt hier noch Glühlampen verbaut habe, habe ich mir jetzt einen Baustein entwickelt, mit dem ich quasi diese Glühbirnen betreiben kann. Weil die Glühbirnen haben halt mal 15 Volt und das halten halt die Bausteine nicht aus. Und zusätzlich haben die natürlich auch einen wesentlich höheren Stromverbrauch, wie jetzt hier so LEDs. Da langen natürlich die 20 mA, die mein Baustein hier rausgibt, die langen da einfach nicht mehr. Und aus dem Grund habe ich mir hier einfach so einen Baustein konstruiert, mit dem ich eben Glühbirnen betreiben kann. Das ist eigentlich der ganze Hintergrund. Die Bauanleitung für das Teil findet ihr natürlich wie immer bei mir auf der Homepage. Und damit sind wir auch schon wieder am Ende des heutigen Videos angelangt. Jetzt seid natürlich auch ihr mal wieder gefragt, denn mich würde es wirklich mal interessieren, wie ihr das Thema Anlagenlichtsteuerung seht, allgemein.
Ja, schreibt mir das gerne mal in die Kommentare, was ihr zu dem Thema Anlagenlichtsteuerung so alles denkt. Und schreibt mir auch einfach mal in die Kommentare, was ihr hier von dem Light at Night Easy System so haltet. Und jetzt wünsche ich euch mal wieder eine gute Zeit und ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dahin, euer Björn.